Guten Abend, meine Damen und Herren. Wir schalten ins Weiße Haus nach Washington, D.C. Sie sehen den US-Präsidenten Donald Trump. Good evening. I'd like to provide the American people with an update on our efforts. Ich möchte dem US-amerikanischen Volk das Neueste mitteilen über unser Bemühen, die Wahl zu sichern. Wenn Sie die rechtmäßigen Stimmen zählen, dann gewinne ich deutlich. Wenn Sie die illegalen zählen, dann sieht das anders aus. Ich habe bereits in einigen wichtigen Städten deutlich gewonnen, zum Beispiel Florida, in Iowa, Indiana. Wir haben diese gewonnen und andere ebenfalls durch historische Siege erreicht. Wir haben mit historisch guten Zahlen gewonnen. Die Vorhersagen waren lächerlich und die waren vorsätzlich falsch. Es war, um die Leute unter Druck zu setzen. And it's been properly acknowledged actually by the media. They were, I think, very impressed, but that was after the fact. That doesn't do us any good. We kept the Senate despite having. Wir behalten weiter die Macht im Senat. And in a really much more competitive states, we've und in done a fantastic job with the Senate. I think we're very proud of it. Einigen Staaten, die sehr umkämpft waren, haben wir tolle Arbeit geleistet. They spent almost $200 million on Senate races in South Carolina and Kentucky. Es wurde viel Geld ausgegeben, um den Wahlkampf zu bestreiten. Unter anderem in South Carolina. Hunderte Millionen von Dollar wurden ausgegeben. Es gab viele Spender, unter anderem aus der Wall Street-Szene, Geschäftsleute. I was talking to Kevin McCarthy today. He said he couldn't believe it. 0 races, very unusual thing, 0. And actually won many new seats. Wir haben viele Sitze im Senat hinzugewonnen. This was also the year of Das war das Jahr der republikanischen Frauen. Es wurden viele neue in den Kongress gewählt, mehr als je zuvor. Ich habe die größte Anzahl an nicht weißen Wählern hinzugewonnen, unter anderem afroamerikanischen, lateinamerikanischen, Amerikanern mit asiatischem Hintergrund. Wir haben 4 Millionen Wähler hinzugewonnen für die Republikanische Partei. Die Demokraten haben die Spender bei den Medien, im Medienbereich. Wir sind die Partei, die alle umfasst, die allen ein Zuhause bietet. By powerful special interests. These really phony polls, I have to call them phony polls, fake polls, were designed to keep diese Vorhersagen, diese falschen Vorhersagen sollten die Illusion schaffen, dass Joe Biden auf dem Vormarsch ist, dass er gewinnen kann. Das waren Vorhersagen, die dazu dienen sollten, um Druck auszuüben. Einen Tag vor der Wahl wurden immer noch falsche Vorhersagen veröffentlich. Dort war Joe Biden mit 5 Prozentpunkten vorne in Florida. Ich habe Florida leicht gewonnen, mit Leichtigkeit. Und in den Vorhersagen war gesagt worden, dass ich in Florida deutlich verlieren werde. Das war nicht der Fall. Ich habe deutlich gewonnen. In Ohio war Biden mit 12 Prozentpunkten vorne in den Vorhersagen. Ich habe auch dort gewonnen. In Wisconsin war Biden mit 17 Prozentpunkten vorne in der Washington Post in der Vorhersage. Dort ist das Ergebnis fast gleich auf. Und das wissen Sie, dass das falsche Vorhersagen waren, dass es Vorhersagen waren, um Druck auszuüben. The voting apparatus of those states are run in all cases by Democrats.
were winning in all the key locations. Wir haben in den wichtigsten Orten gewonnen und dann gingen die Zahlen nach unten und das auf geheimnisvolle Weise. Wir haben in einigen Stellen gerichtlich dagegen geklagt und es geschafft, dass Wahlbeobachter von uns dort dann rein durften. Wir haben einen wichtigen, großen Fall gewonnen. Das Ganze ist unfair gewesen. Ich habe das vorhergesagt, und zwar seit langer Zeit bereits. Das hat unser System kaputt gemacht und das macht die Leute korrupt. Wenn sie das selbst nicht von Natur aus sind, dann werden sie dadurch korrupt. Und sie versuchen, Wählerstimmen zu finden, so viele, wie sie brauchen, und irgendwie finden sie die dann. Wir waren voraus in North Carolina bei ganz, ganz großen Zahlen, durch ganz, ganz großen Zahlen und sind dort immer noch vorne, aber nur noch mit einem kleinen Vorsprung. Sie haben irgendwo Wahlurnen aufgetrieben, offenbar. Es ist erstaunlich, wo die herkamen. Und es ist erstaunlich, dass dann das alles sich zum Vorteil der Demokraten herausstellt. Wir waren mit fast 700.000 Stimmen in Pennsylvania vorne und jetzt sind es nur noch 90.000 irgendwie. Irgendwie finden die überall noch Stimmen. Und wir haben den Fall gewonnen vor Gericht und der Richter sagte, dort müssen die Wahlbeobachter zugelassen werden. Wir möchten, dass die Leute zugucken, wir möchten Wahlbeobachter und das ist interessant. Wir wollen nur, dass die Leute dort zugucken und beobachten dürfen. Das ist alles, was wir wollen. In Georgia habe ich klar gewonnen. Der Vorsprung war bei rund 300.000 Stimmen in Georgia. Und jetzt ist es auf dem Weg von einem klaren Sieg zu einem schlechteren Ergebnis in Georgia. Sie haben 4 Stunden lang aufgehört, die Stimmen auszuzählen. Nichts ist passiert. Der Auszählapparat, die Wahlleitung in Georgia wird von Demokraten bestimmt, wird von Demokraten geleitet. In Wisconsin war es ebenso. Wir haben ganz, ganz stark dort abgeschnitten. Und auf einmal war das Ergebnis ganz viel schlechter. Wir sind auf dem Weg, in Arizona zu gewinnen. 55% of the remaining vote, 55% margins, and that's a margin that we've significantly exceeded. So wir haben den Vorsprung deutlich ausgebaut in Arizona. Unser Ziel ist, die Makellosigkeit der Wahl zu verteidigen. Wir können nicht zulassen, irgendjemand unsere Wähler zum Schweigen bringen will. I've never had anything that's been as inspirational by people calling, talking, sending things to us. I've never die Unterstützung habe ich noch nie so inspirierend erlebt wie diesmal. Die Leute haben uns Dinge geschickt, Briefe geschickt. Es gibt viele Zwischenfälle, über die berichtet werden wird. Sie versuchen hier eine Wahl zu stehlen. Und das dürfen wir nicht passieren lassen, das dürfen wir nicht geschehen lassen. Es kann nicht angehen, dass hier das Ergebnis einer US-Wahl auf diese Weise geändert wird, verändert wird. Wir haben hier ein Gerichtsurteil gewonnen, aber sie haben entschieden, dass sie dort keine Wahlbeobachter möchten.
nicht zulassen. Und man kann sich ja vorstellen, warum. Es gibt keinen Grund, warum man hier keine Wahlbeobachter zugucken lassen möchte. Denn man sollte stolz darauf sein, auf die Wahl, und sollte nicht verhindern, dass jemand zuguckt und beobachtet. In Philadelphia wurden die Wahlbeobachter sehr weit weg vom Geschehen gehalten, um zu verhindern, dass sie etwas sehen, dass sie etwas beobachten können. Es waren Papier und Vorhänge vor den Fenstern, sodass niemand etwas sehen konnte. In Georgia war klar, dass die Wahlstimmen am Wahltag da sein müssen. Und es gab dort ein Gerichtsurteil. Und da war klar, dass, soweit ich weiß, die Wahlstimmen am Wahltag vorliegen müssen. Aber sie denken wohl nicht, dass sie die Wahl auf gerechte Weise, auf ehrliche Weise gewinnen können. Hier geht es um Korruption und Betrug. Das geht hier vor sich. Deshalb haben sie wohl hier offenbar irgendwoher mit einem Zauberstab offenbar neue Wahlurnen herbeigeführt. Before they decided to go with this big, massive election with tens of millions of ballots going out to everybody, in many cases totally unsolicited. This was unprecedented in American history. So etwas hat es in der amerikanischen Geschichte noch nie gegeben. They refused to include any requirement to verify signatures. Sie haben nicht zugelassen, dass die Unterschriften, die nötig sind, auf den Briefwahlstimmen überprüft werden. Sie haben sich irgendwelche Zahlen ausgedacht, sie schreiben irgendwas auf und das wird auch Sie erschüttern, all das. Sie sind alle Teil dieser korrupten demokratischen Maschine, über die haben Sie auch berichtet, geschrieben. All das hat sich nicht geändert. Das ist so. In Pennsylvania wurde von Demokraten erlaubt, dass die Wahlurnen 3 Tage nach dem Wahltag noch eintreffen und gezählt werden. Es wurde nicht darauf geachtet, wo die herkommen. Es wurde nicht auf den Poststempel geachtet, es wurde auf nichts geachtet. Es gibt viele Unregelmäßigkeiten landesweit. In Detroit ist das Detroit ist nicht die Stadt mit der besten Reputation, mit dem besten Ruf in dieser Hinsicht. Hier haben unsere Wahlbeobachter versucht, da einzugreifen, und es wurde so vorgegangen, dass sich jemand vor die Wahlurnen gestellt hat, um zu verhindern, dass jemand einen Blick drauf wirft. In einer der Auszählstellen in Detroit wurden die Fenster zugehängt, damit niemand etwas sieht. Sie wollten nicht, dass irgendjemand etwas sieht, wie dort vorgegangen wird, wie dort ausgezählt wird. In Detroit gab es stundenlange Ausfälle und Verzögerungen, die nicht erklärbar sind. Auch wenn die Wahllokale um 8 Uhr geschlossen waren, waren auf einmal Uhren da, wo niemand wusste, wo die herkommen. In vielen Swing States war das Auszählen auf einmal stundenlang unterbrochen. Und dann auf einmal kam aus Orten, wo die Demokraten stark sind, das Sagen haben, kamen auf einmal noch Stimmen her.
Und das Ganze ist etwas merkwürdig. Ich habe Joe Biden und alle anderen Demokraten aufgefordert, das aufzuklären. Sie sollten hier von rechtmäßigen Stimmen sprechen. Wir wollen eine offene Wahl, eine transparente Wahl und keine geheimnisvollen Wahlurnen und keine Überraschung. Die Gesetze sind hier deutlich. Das Ganze bezieht sich auf den Wahltag. Die Wahl muss ehrlich sein. Wir wollen eine ehrliche Wahl und wollen, dass das ehrlich ausgezählt wird. Die Menschen sind ehrlich und wir wollen, dass die ehrlichen Menschen das auch so richtig haben, wie es abgestimmt wurde. Wir haben so viele Beweise dafür, dass es nicht mit rechten Dingen zugegangen ist. Und das ist vielleicht eine Sache, die das oberste Gericht beschäftigen wird. Denn wenn eine Wahl gestohlen wird, dann geht das nicht. Ich habe oft genug darüber gesprochen, monatelang, dass die Briefwahl ein Desaster sein wird. Das habe ich immer wieder gesagt. Und das war der Fall. Das ist ein Desaster. Und es wird immer schlimmer. Und zwar jeden Tag wird es schlimmer. Und das sind Horrorgeschichten, die hier ans Licht kommen. Das dürfen wir nicht geschehen lassen in den Vereinigten Staaten. Es geht nicht darum, wer gewinnt. Ob Joe Biden oder ich, aber so etwas darf man in unserem Land nicht geschehen lassen. Wir können nicht so eine Schande auf uns kommen lassen. Das wird hoffentlich aufgeklärt, ich hoffe bald, aber das Ganze wird gerichtlich aufgearbeitet werden. Wir können das nicht so geschehen lassen. So Donald Trump mit also deutlichen Worten, deutlichen Anschuldigungen in Richtung der Demokraten. Er sprach von Wahlbetrug, von Stimmen und Wahlurnen, die auf einmal wie aus dem Nichts auftauchten und von geheimnisvollen Stimmen. Also Donald Trump mit deutlichen Worten und starken Tobak in Richtung der Demokraten.